egal was ihr von Mighty haltet, ich behalt mein Style. Mighty bleibt der Alte, über Zweifel erhaben, eigene Regeln, Scheiße im Magen. Denn ich beiß mich durchs Leben, ich schaufel es Tag für Tag in meinen Bauch. Doch dieser Fraß, den ich kauf, ist hart zu verdauen. Keine Gnade in den Augen, die Straßen sind rau, keine Zeit zum Pennen, denn ich jage ein. Oh mein Gott, jetzt kommt die Battlemania Champions League. Mighty Mo gegen Fresh Polacke, das wird gigantisch, Berlin! Zeig, dass du ein True Schooler bist. Rapper Mittwoch Merchandise bei merchstore.net. Dicker, ich komm an und ficke deinen Schwuchtel-Fame. Was macht Fresh Polacke bei McFit? Richtig, Muskeln stehlen. Es ist Mighty. Fresh Polacke, heute wirst du rasiert wie deine verdreckte Glatze. Ich nack dich aus mit nem rechten Haken. Kurva, Mighty Mo weiß, worauf es letztendlich ankommt, auf hochpoliertes, glänzendes Zahngold. Dicker, ich weiß, die paar Gramm Gold in deiner Fresse sind schon eine gute Wertanlage, aber nach dem Battle bist du keinen Cent mehr wert, wenn ich sie dir aus der Fresse schlage. Bams! Ladies and Gentlemen, das hier ist Rapper Mittwoch. Willkommen in der Battlemania Champions League. Hier sind zwei MCs, die auf jeden Fall Bock haben, sich zu zerfleischen, aber bevor wir dazu kommen, machen wir Level Mike Fiction und Tierstar! Bams hier, Rap oder stirb. Ich freue mich so krass auf das Battle. Ich kann nur sagen, boah, ey, los geht's. So, natürlich haben wir auch Partner, die wir grüßen müssen. Bitte macht mal richtig Lärm für Deine Stadt klebt, Audio-Techniker und Merch Store. Yeah. Beim Merch Store könnt ihr auf jeden Fall unsere T-Shirts bekommen. Und nun kommen wir zu den MCs. Er hat ein großartiges BMCL-Match hingelegt gegen Kusi. Ich bin der Meinung, er ist einer der besten BMCL-Leute, die wir je hatten. Er kommt aus Hannover, ist ein gigantischer MC. Mama Richelieu für Mighty Mo! Hey, was geht ab? Wenn ich sag Mighty, sagt ihr Mo. Mighty? Mo! Mighty? Mo! Beams! So sieht's aus. Jetzt fliegen die Fetzen, Kurwa. Ladies and Gentlemen, er ist der Punchline-King in dieser Saison. Hat extrem viel gezeigt. Auch ein BMCL-Match gegen Le Nerd. Überkrass gewonnen. Und er ist ein gigantischer MC. Macht mal einen Lärm für Fresh Polacke! Yo! Ich sage Bäh! Ihr sagt Ems! Bäh! Ems. Bäh! Ems. Diese beiden MCs werden sich jetzt extrem A Cappella geben. Mixed Martial Bars. Wollt ihr das sehen, Mama Krach Berlin? Let's go. Seid jetzt mal alle ruhig. Hey. Ey, Kurwa. Du schmieriger Comedian. Dicker, komm mal her und lutsch mein riesiges Rohr. Ich weiß, die feiern das, aber ich hab nichts übrig für deinen billigen Bierzelthumor. Alles klar? Das nochmal vorweg. Kurwa. Heute wird nicht verhandelt, Mann. Ich sage es dir von Anfang an. Dieser verdammte Kampf, das ist wie Sporttasche gegen Panzerschrank. Also mach schon mal deinen Frieden. Der Polacke wird heute kriegen. Dicker, du siehst so kacke aus, dass sich sogar Kriegsberichterstatter weigern, von dir Passfotos zu schießen. Selbst für einen Polen bist du extrem hässlich. Erzähl mir mal nix, Kurwa. Du kommst nach deiner Mutter, die hatte auch eine Glatze, doch dafür wenigstens ein Schnurrbart. Ja. Yeah. Apropos deine Mutter. Dein Battle mit Cynic ist korrekt gewesen. Das verdient Respekt auf jeden. Komisch fand ich nur, dass du im Interview danach gesagt hast, deine Mama zu zerficken wäre das richtige Rezept gewesen. Anscheinend liegt dir nicht viel an der Frau. Das fand ich echt daneben. Aber wenn du drauf stehst, dass deine Mutter lyrisch misshandelt wird, tja, Alter, das lässt sich regeln. Ich bin ja hier und jetzt hau ich voll auf die Kacke. Das ist deine Schuld. Ich hab nichts gegen die olle Schabracke. Doch jetzt drück ich in deine dämliche Mutter so doll meine Latte, dass ihr Slip nach der Vergewaltigung aussieht wie die polnische Flagge. Pass auf, du Pisser. Wenn ich deiner pilzigen Putzfrau-Mutter meinen Pimmel in die Poperze ramm, gibt's einen riesigen Knall und dann fliegt sie ins All. Wieso? Ja, ich hab einen Pferdeschwanz, wie Steven Seagal. Du Spasti! Deine stinkende Schore-Mutter wurde zum Schwanzlutschen aus dem Poloch geboren. Ihre gottverdammte Mundhöhle ist für Eicheln ergonomisch geformt.
Was will man auch sonst mit der Alten? Die sieht aus wie ein Mongo mit Falten. Guck nicht so, falls du jetzt Gnade suchst. Glaub mal, du kommst zu dem Falschen. Ich spritz der Fotze ins Maul, dass ihre Plomben nicht halten. Denn sie ist weniger wert als der Slotty und steht besoffen vom Kiosk. Ich fick die ganze Nacht in ihr Loch und morgens kocht sie mir Bigos. Und wenn mir der Dreck nicht schmeckt, geb ich ihr 16 Schellen. Dicker, deine Mutter lässt dich gern anfurzen. Ja, sie steht öfter vorm Po als dieser Edgar Allen. Yes! Ey, yo. Dicker, bei deiner Geburt hat diese Bitch dich angeschissen. Denn als dein unförmiger Kanisterkopf aus ihrer Fotze kam, ist ihr verfickter Damm gerissen. Trotzdem hat sie dich streng katholisch erzogen. Doch sie selber kackt auf die Scheiße. Glaub mir, die Schlampe legt ihre Klamotten viel öfter ab als die Beichte. Weißt du? Der Schlitz von deiner schmierigen Mutter stinkt wie ein riesiger Kutter. Ihre Kimme ist so hart versifft. Scheiß mal auf Weihnachten, Bratje. Bei euch stinkt's das ganze Jahr nach Fisch. Und zwar richtig. Deine Mutter ist so eine Slut. Jede Nacht lutscht sie einen Sack unter der Bierzelttheke. Sie ist so eine Hure. In der Adventszeit drückt sie ihr Gesicht in den Teig und backt Prostituiertenkekse. Verstehst du? Dicker, deine Mutter ist ehrenloser als ein Hero-Junk. Dicker, ich komm mal eben an wie ein Telegramm, kidnappe die Schlampe und behandle sie wie ein Gegenstand. Sie guckt mich flehend an, bevor ich ihr meinen meterlangen Eselschwanz mit solch einem Bewegungsdrang in die Kehle ramm, dass ihr Schädel Flammen fängt, er steht in Brand, sodass jede ihrer Tränen dann mit einem unangenehmen Klang auf den verpegten Wangen straight verdampft zu einer Nebelwand. Bruder, deine Augenbrauen erinnern mich an einen Ewok-Stamm. Aber zurück zu deiner Mutter. Ich habe ihr neulich einen Blumenstrauß mitgebracht, worauf die Slut dann zu mir sagte, oh, jetzt muss ich wohl die Beine breit machen. Und ich so, warum? Hast du keine Vase? Junge! Trotz... Junge! Junge! Trotz ihrer spastischen Visage gabel ich deine Mutter vor Netto auf, gib ihr eine Pepsi aus und schon geht's direkt nach Haus, wo ich ihr Arschloch fiste. Und wenn dein Vater reinkommt, zieh ich meinen Arm aus diesem Dreckstück raus und wir begrüßen uns mit Ghetto-Faust. So sieht das aus. Dicker, deine Mutter vererbte dir ihre Transengene. Ich weiß, du hattest andere Pläne, doch verdammt, ich nehme die Pumpgun und säge den Lauf ab wie Elefantenzähne. Und wenn ich die Schlampe sehe, gibt es echt eine kranke Szene. Ich schieß direkt in den verdammten Schädel und häng die Reste auf als Wandtrophäe. Beams! Zeit. Schöne erste Runde von Mighty Mo. Mach mal Lärm für diesen MC Berlin. Kommen wir nun zur ersten Runde von Fresh Polacke, deine Zeit zu kontern, bitte konzentriert euch, let's go. Ja, habt ihr schön alle meine Mutter ausgelacht, diese ganzen fiktionellen Geschichten hast du dir aber sehr schön ausgedacht. Aber ich weiß eine reale Sache über deine Mutter hat Kurva Herzprobleme, deswegen schleiche ich mich an deine Mutter ran, ich mach Bams, Bams, Bams im Takt und die Schlampe kriegt einen Herzinfarkt. Everybody Bams now, Bams, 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 Bams. Es ist Mighty. Ich sag zu deiner Mutter, stay me mighty. Ja, zieh den Schlüpfer aus. Mighty Mo ist gar nicht Mighty Mo, sondern Little Mo mit dem kaputten Bein von Kevin alleine, New York Teil 2. Dicker, heute schmelze ich deinen Goldzahn ein. Das heißige, flüssige Gold kipp ich dem Vater ins Auge, dann ist er Golden Eye. Bond, Bams Bond. Was zeigst du mir deine scheiß dreckigen Zähne? Bist du ein Pferd? Dicker, du bist nicht mal ein Pfennig wert. Ich bin Bond, Bams Bond. Und auf die Frage, warum ich in meinen Texten so oft Mamas bumse, ich krieg so viele perverse Signale von meinem Hypothalamus. Bams! Dicker, du willst mich hier lächerlich machen? Probier das besser nicht, Mann. Ich mach mich selber 10-mal lächerlicher. Bams! Er sagt immer wieder Bams. Er ist drauf hängen geblieben, weil er schiebt seinen Film. Das Wort Bams ist wie seine Rap-Karriere. Sie ergibt keinen Sinn. Dicker, du bist seit 7 Jahren im Game, aber warst noch niemals Fame. Was hast du da, deine kleine Trinkflasche von deinem Opa aus dem Zweiten Weltkrieg? Was ist da drin? Hitler-Speed?
Kurwa, ich hab mir mal dein Mixtape angehört. Zwei Lieder fand ich ganz gut. Eins davon mit dem Titel Ihr macht mir Angst. Die anderen Lieder fand ich nicht so real, Mann. Weil da machst du auf Gangster was, aber nie hart. Du bist eher weich wie ein vollgewichster Pariser. Dein Gangster-Image ist für mich wie ein Zwiespalt. Deine Schädeldecke bricht wie ein Zwieback. Weil ich komm wie Frank Dux und mach auf deinen Kopf den D-Mark. Yo, die Frauen fragen, was ist bloß der D-Mark? Kurwa, das ist der Todesschlag. Weil ich bin in meinen Battles immer so brutal und krass, ich bring immer so harte Lines. Bald werden meine Battles geschnitten wie Bloodsport auf Kabel 1. Ich roll dich zusammen wie japanische Sushi. Sensei Tanaka war mein Shudushi. Ich steck dich einfach in meine Sporttasche wie Paris Hilton, ihren kleinen Hand in die Tasche von Gucci. Dicker, ich lauer dir im Hausflur auf, dreh die Glühbirne raus und schieß die in die Brust wie Don Felucci. Apropos Brust, Mighty Mo sitzt selbst verliebt vor dem Spiegel, spielt sich an seinen Brustwarzen rum und sagt, es ist Mighty Mo. Er prahlt auch auf Facebook mit Fotos von seinen Anzeigen rum. Ich scheiß auf so eine Gangster-Topmodels wie Heidi Klum. Ich hatte 10-mal mehr Fotoshootings bei den Bullen. Fresh Polacke inhaftiert auf dem Polizeirevier. Ich bin nicht E.T., doch ich muss nach Hause telefonieren. Kurva! Ruhe! Psst. Siehst du, Dicker? Bei mir rasten alle aus, wie in der Diskothek. Bei dir ist alles leise, wie in der Bibliothek. Und Dicker, du denkst, ich kann nicht lesen? Quatsch, keine Scheiße, ich kann Blindenschrift lesen mit der Spitze meiner Eichel. Dicker, meiner polnischen Eichel. Heute ist vorbei mit Bams. Was du machst, ist voll die Scheiße. Nach dem Battle macht einer auf George Michael. Man sieht ihn depressiv mit dem Saxophon vorm Fenster hängen und spielt I'll never gonna Bams again. Kurwa, du krampfhaft harter Spast, ich box dich ins Koma. Lied 24 auf sein Mixtape fängt so an. Das hier ist Gangster-Shit, in die Nase-Shit. Das hier ist Schnaps, Kippen, Sluts, Ficken, Straßen-Shit. Das hier ist, du dich abziehen und durch Gassen zu schlendern. Das hier ist H-Town, Gangster, Gangster, Gangster. Ja, ich weiß, Gangster, und du bist richtig krass und erwähnst es auch immer wieder in deinen Liedern, aber ich strecke meine Gegner nieder, sogar mit simplen Kinderliedern. Auf der Mauer, auf der Lauer, da liegt deine Mutter. Komm ein paar Kanaken und sie holt dir einen runter. Bitte. Bitte. Geht doch noch weiter, Freunde. Der Spaß beginnt doch erst gerade. A, B, C, die Katze lief im Schnee. Backe, backe, Kuchen, Frischpolacke hat gerufen. Wer will guten Einbruch machen, der muss haben 7 Sachen, aber die darf ich hier nicht verraten. A, B, C, ich knack dein BMW. Dicker, ich bin ein hängengebliebener Polacke und du bist eine Schabracke, Dicker. Fuchtel nicht mit deinen Händen rum. Was denkst du, Kurwa? Ja, Kurwa, ich hab mir dein Mixtape angehört, ich dachte mir nur so eins. Wie kann man nur so ein Hurensohn sein? Du zwanghaft aufgesetzter Gangster, ich bin im Battle 1000-mal härter als in russischen Strafanstalten, die Wärter und schärfer als Hattori Hanzo Schwerter. Und was bringst du denn gleich? Eine lange Reimkette mit Fresh Polacke. Nachdem ich deine Mutter ficke, heißt sie schlippröter als die polnische Fahne. Wart. Wartet. Wie die polnische Fahne. Ich knock dich aus mit nem rechten Haken. Ich stech dich ab wie skrupellos in Gefängnistrakten. Mit selbstgebastelten Waffen. Heute wirst du rasiert wie deine verdreckte Glatze. Kurwa. Ja, du bist krass, Kurwa. Du erwähnst es auf deinem Mixtape immer und immer wieder. Ja, Pierre Dolle, Kurwa. Und was steht da? Chronic? Ja, auch ich darf mir mal einen Hänger erlauben. Transformation, Reproduktion, Fresh Polacke, Aktivierung, Terminierung, Mutterficken-Modus, Scheiße, Kurwa, ich muss weiter meine Text finden. Ja, jetzt habe ich es wieder. Mighty Mo ist so, pass auf, Kurwa, er lebt den Straßenshit. Mighty Mo ist so Baba und so krass, er raucht draußen sogar Tabak aus dem Knast. Ihr fragt euch, wie das geht? Ja, ihr fragt euch, wie das wirkt? Man mag es kaum glauben. Er ist so ein Asi, er ist so ein abgefuckter Haufen. Anstatt seinen Kumpels Tabak in den Knast zu schicken, schicken seine Kumpels im Knast Tabak nach draußen. In deinen Liedern sagst du doch, wie pleite und broke du bist. Ich breche dir und deinem schwerhörigen Vater die Beine, dann seid ihr two broke girls.
Er ist ein runtergehungerter, hässlicher Straßenbauer. Er hat meistens immer Hunger und ist entsetzlich ausgepowert. Deswegen sieht man ihn immer in Hannover vor der Justizvollzugsanstalt immer ganz hektisch vor dem Gefängnis lauern, weil seine Kumpels, die drin sitzen, schmeißen ihm ihre Mittagsreste über die Gefängnismauer. Dicker, deine Mutter heißt Ilse, keiner will sie. Und da vorne chillt sie, da vorne an der Treppe. Sie ist eine ganz nette. Wenn man sie nett fragt, lutscht sie auch den Pimmel auf der Toilette. Aber sie macht es nicht ganz umsonst, deswegen behaltet die grünen Pfandjetons. Wartet! Yo, nachdem sie unzählige Schwänze auf der Toilette von Bino gesaugt hat, hat sie so viele grüne Chips, man könnte glatt denken, dass sie ein Casino ausgeraubt hat. Und ich kann dir gerne noch was über deine Mutter sagen. Sie lutscht Polenpimmel sogar für ein Kupferkabel. Ja, ich kann sie jederzeit anrufen, sogar jetzt sofort. Hauptsache, wir haben 10 Kilo Schrott. Dicker, deine Mutter ist eine fleißige Arbeitsbiene. Die ganze Nacht mit ihr kostet ein Stück Eisenbahnschiene. Time. Schöne erste Runde von Fresh Polacke und diesen beiden MCs hier in der Battlemania Champions League. Mighty Bo, let's go. Seid jetzt mal alle ruhig. Dicker, ich weiß nicht mehr, was du gesagt hast, deswegen sage ich es nochmal. Ich weiß nicht, worauf ich dich hier konter. Ich sag's dir wie damals dein Lehrer, Kurva. Ich do konter. Yo. Jetzt pass mal auf, Kojak. Es ist doch so, ich komme in deine Stadt, dahin, wo Rapper Mittwoch dir Spasti ein Zuhause gibt. Ich weiß, das hier ist dein Spielplatz. Doch jetzt kommt Mighty und gibt dir einen Tritt, dass du aus der Schaukel fliegst. Ich brech dir mit meinen Händen den Kiefer und man erkennt dich nicht wieder. Bist du stolz auf dich, weil du hier letztes Mal diesen 19-jährigen Bengel besiegt hast? Oh la la. Schlechte Nachrichten, jetzt ist Mighty Mo am Start. Ein Soziopath, ein Mann aus Eisen, so wie Tony Stark, der dich auspeitscht wie deine Domina. Bist du aufplatzt wie eine Sofanatik? Greif das Mic wie in einer Karaoke-Bar und ficke deine Stokelparts. Bitch, heute ist dein Todestag. Ohne Spaß, was machst du auf Oberhart? Selbst wenn du hart bist, mit mir willst du keinen verfickten Ärger, denn ich bin wie euer Fußballverein hier. Bitch, ich bin härter! Yeah! So sieht's aus, du Bastard, also lauf, du Kasper, bevor ich deine Mutter ficke mit dem Gummi, das ich aus deiner abgezogenen Haut gemacht hab. Ich hau den Sucker auf den Boden und verpass ihm voller Wut noch einen Tritt, bis Blut aus ihm spritzt. Pah, dicker Tschernobyl-Style, Fuß im Gesicht. Ja, ich trete. Yo, yo, yo. Ja, ich trete auf den Schädel von dem Spacko, bis er aussieht wie ein Gemälde von Picasso oder ein käsegefüllter Taco. Alles Taco? Bitch, mach nicht auf Hooligan. Ich leg dich aufs Kreuz wie Putin mit dem Judo-Slam. Bevor du Penner mich besiegst, siehst du auf YouPorn Superman, wie er Lois Lane zusammen mit Lex Luthor bangt. Also nie. Bruder, mein Beruf ist Champ. Ich klatsche dich im Nu aus deinen Nike-Schuhen, denn ich hab noch weitaus weniger Respekt vor menschlichem Leben als du vor fremdem Eigentum. Ja, ich weiß. Ja, ich weiß, du brichst gern das siebte Gebot. Du klaust sogar dreckige Strümpfe. Ist ja echt krass. Doch immer wenn ich Rapper battle, brech ich das fünfte. Kurva! Tu nicht so, als wärst du ein harter Dieb von den Straßen. Du hast noch nie gezockt. Und wenn, wurdest du gepackt und hast dem Ladendetektiv eingeblasen. Ich sag's euch, diese miese Sau hat wirklich noch nie geklaut. Der kriegt nicht mal seinen Hosenstall mit dem mutterfickenden Dietrich auf. Der Typ ist in seinem Kiez ein Clown. Guck, er ist so eine Pussy. Wenn man den Lutscher in der Hood sieht, dann reden die Leute über ihn wie Japaner am Telefon. Muschi, Muschi. Junge, ich hab scharfe Geräte und du nicht mal ein Luftgewehr. Du hast nicht mal ein Buschmann-Speer. Und das Einzige, wo du nachts einsteigst, ist der gottverdammte Busverkehr. Was quatschst du, Peniskopf von einem Mercedes-Schloss? Da weiß ich noch eher, wie ich in so einen Wagen komme. Der einzige Benz, den du aufmachst, ist der Beutelreis vom schwarzen Onkel. Yo. Ey, glaub mir,
Glaubt mir eins, der macht nur Palaber, der Pole. Glaubt ihr wirklich, dass er klaut? Nein, wie diese Badesalzdroge. Du Spast. Du bist ein lieber Junge, was machst du auf böse und krass, ey? Falls man den Blödmann verknackt, wird sein Poloch zur Möse gemacht. Er wird gevögelt wie Slatz, ich schwöre, der Dulli kassiert sogar Schellen von Uli Hoeneß im Knast. Klatsch! Dicker, wenn du echt in den Bau gehst, wird sich dein Vater für dich schämen, du peinlicher Scheißer. Ach, was laber ich, der Knecht sitzt doch selbst wegen Kindesmissbrauch 3 Zellen weiter. Wisst ihr Bescheid, ja? Und weil deine Mutter dann kein Geld hat, da ihr 2 im Knast sitzt, schluckt die Nutte täglich so viel Wichse, dass sie abends beim Scheißen abspritzt. Yeah! Dicker! Ey, yo! Für Battle Rap hab ich eine anormale Gabe. Guckt, wie ich den Transensohn begrabe. Heute geht deine Punchline-Formel nicht auf, Kurwa. Ich bin die unbekannte Variable. Aber ich piss auf deinen Pseudo-Streber-Professor-Kack. Ich halte es simpel, denn ich hab für so einen Scheiß keine Geduld. Für dich hab ich eine Zahl. Dieses Battle ist wie eine 10, weil grad steht die 1 vor der 0. Du kleiner Dulli bist weder ein Dieb, noch hast du Kredibilität auf den Streets. Du bist lediglich ein Schauspieler, der sich nicht zu schade ist, die billigsten Klischees zu bedienen. Und das ist klug von dir, denn ohne sein Image ist der Trottel doch nichts. Bloß ein hässliches Opfer mit einem Fotzengesicht, das nicht mal weiß, was ein Doppelreim ist. Real Talk. Und du bist das Phänomen der Saison? Gelächter. Ich fick deinen popeligen Hype. Du bist für die Krone nicht bereit. Hype ist eine Schlampe. Dich hat sie verlassen. Jetzt sitzt sie auf Bongtegis Schoß und macht sich breit. Nächste Woche ist die Fotze bei dem nächsten Vogel, der von sich meint. Der rappt den doofsten Scheiß. Wer auserkoren und zu tight. So wie jeder Zweite, der in einem großen Zeitraum mit den Strophen, die er schreibt, sowieso nichts reißt. Weil fick deine Mutter. Weil Rummel ist vergänglich. Doch das echte Homie, ja, das bleibt. Ich bin ein Profi mit dem Mic. Rappe schon seit 15 Jahren und stehe hier. Mighty Mo ist der Beweis. Seit 1988 Public Enemy hat sich nichts geändert. Don't believe the hype. Yeah, don't believe the hype. Zeit. Schöne zweite Runde von Mighty Mo. Macht mal Lärm, Berlin. Zweite Runde von Fresh Polacke. Bitte konzentriert euch. Let's go. Yo, nach dem Battle baller ich mir erst meine einen Jim Beam. Du laberst von Hype. Kurwa, guck mich an, Alter. Ich trinke nach dem Battle einen Jim Beam. Du laberst von Hype. Aber Hype muss man sich auch verdienen. Also mach bloß keine Welle, ich geb dir bloß eine Schelle und box dich von hier bis zur Bushaltestelle. Also guck lieber gleich, wann draußen dein Bus kommt, weil in 10 Minuten bist du durchlöchert wie Tupacs Brustkorb. Merk dir eins, Kurwa. Niemals besiegt jemand haushoch den Polaken. Das wär wie mit nem Knochen von Chicken Wing ein Auto aufzuknacken. Mighty Mo, du bist ein guter Rapper. Du bist von der Technik her vergleichbar mit Lars, aber nur von der Technik. Du kannst dir deinen Text bitten. Du bist ein netter Typ mit überragender Technik, der mich mit seiner Technik technisch wegfickt, aber keiner interessiert sich letztendlich für deinen Rap-Shit. Er ist seit 7 Jahren im Game, jetzt sieht er sich aus wie eine Schwuchtel. Machst du noch einen Lapdance, Kurwa? Er ist seit 7 Jahren im Game, aber war noch niemals Fame. Oh, Kurwa, jetzt hat er hier einen Glatzkopf gefunden mit großen Augen. Und zeig doch mal, das soll ich sein? Dicker, weißt du, wie er aussieht? Er sieht genauso aus wie der Typ, der gerade deine Mutter fickt auf der Bühne hier, Kurwa, Alter. Bist du fertig mit Umziehen? Dicker. Der mich mit seiner Technik wegfickt, aber keiner interessiert sich letztendlich für dein Rap-Shit. Du bist seit 7 Jahren im Game, aber warst noch niemals Fame. Kurwa, er will bald sein zweites Mixtape rausbringen. Bams, Teil 2, das Hurensohn-Solo. Er erhofft sich mit diesem Battle und diesem scheiß T-Shirt hier eine gute Promo, doch sein Sound ist out wie die Frisur von DJ Bobo. Und nenn mich nicht ein Stricher oder ein tuntigen Homo, weil ich lieg eine Woche lang im Bett mit deiner Mutter wie John Lennon mit Yoko Ono. Dicker, Battle Rap ist meine Kampfsportart, das Binu ist mein Dojo. Ich mach Album, verkauft sich besser als polnische Marlboro. Und warum ich so oft Mütter ficke, du dreckige Ratte? Ich bin Professor Dr. Fresh Polacke. Dicker, ich hab Battle Rap Abitur, 1 mit Plus. Ich hatte deine Mutter ficken, Leistungskurs. Aber zeig lieber nochmal das T-Shirt, weil ohne das, ja, pirdolle.
So. Ich war Battle Rap Universität für Battle Rap mit Aggressivität. Erste bis vierte Semester bekam ich Blowjobs von deiner niedlichen Schwester. Zwei Jahre später, fünfte bis sechste, studierte ich den Aufbau behinderter Sätze und Texte, mit denen ich Rapper wie dich einfach so zerfetze. Danach machte ich mein staatliches Examen in deine Mama besamen und ein Diplom in deine Mutter in den Arsch ficken ohne Kondom. Also halt mal deine Fresse, du Niete, weil im Battle habe ich meinen Professortitel und meinen Doktor an Punchlines in deine Fresse schießen. Du kannst mich hier gerne als Image-Rapper betiteln. Aber was willst du kritisieren? Dass ich mir Mühe gebe, immer Kurva sage, Dicker, gerne über Mütter rede, mein waschechtes, authentisches Dojo-Image durchziehe, wenn ich auf der Bühne stehe, auch wenn manche von euch denken, das ist nur Show und dass ich eine Lüge lebe, ich bin immer noch der gleiche Polacke, auch wenn ich von der Bühne gehe. Aber kommen wir zu dir. Ich studierte diesen Wichser sehr, weil ich weiß, man kann den Krieg nur gewinnen, indem man seinen Gegner kennt. Ich weiß, dass hier fast keiner im Raum dein schäbiges Mixtape kennt, aber auf dem Mixtape ist ein Lied, du Keck. Und zwar Lied 15, ihr macht mir Angst, da erzählst du, dein Opa war Marathonläufer und hat im Krieg gekämpft. Ja, er war Marathonläufer und hat im Krieg gekämpft. Er hatte auch mieses Talent. Als im März 1943 die Russen die Deutschen in Stalingrad überrollt haben, ist er losgerannt und meinte, die Russen kriegen nicht meinen Goldzahn. Da kam sein unglaubliches Talent zum Vorschein. Er ist feige, von der Ostfront hat er sich verpisst. Er meinte, er fällt niemanden zum Opfer. Er rannte wie Barney Stinson den Marathon von New York, Mann. Nach ein paar Tagen wurde er müde. Er sah ein Haus und guckte, ob ein paar Leute drin wohnen. Er sah eine Matratze drin liegen. Er dachte sich, lege ich mich mal hin so. Doch dann kamen 200 Kilo schwere Babuschkas aus dem Schrank, die größer waren als Kimbo, und vergewaltigten ihn mit dem sowjetischen Umschnall-Dildo. Nach 7 Tagen miesester Penetration ließen sie ihn los. Er rannte völlig verstört und verheult Richtung Westen vor sich her, ohne Ziel. Über Warschau nach Berlin, Amsterdam nach Paris. Am 6. Juni 1944 landete er am Strand in der Normandie. Er machte eine kurze Verschnaufpause, doch dann sah er schon die Truppen der Alliierten und er verpisste sich wieder zurück Richtung Osten nach Berlin. Dein Opa ist gerannt wie der abgefuckte Forrest Gump. Auf dem Rückweg hatte er Probleme, weil er hat zuvor alle Brücken abgebrannt. Er war ein fanatischer Nazi, der sein Handwerk lückenlos verstand. Lieber würde dein Opa sterben, als für seine Kriegsverbrechen zur Verantwortung gezogen zu werden. Er hatte Angst, dass die Siegermächte ihn exekutieren mit der Flinte, ihn an die Wand stellen, in den Kopf schießen, von hinten für seine Kriegsverbrechen, die er bis zu seinem letzten Atemzug dementierte. Er erschoss weinende Mütter vor den Kindern, Kinder vor den Müttern, nicht mal ihre letzten Schreie konnten den Hurensohn erschüttern. Aber scheiß drauf, Kurwa, der Krieg ist vorbei, Hitler tot, alles gut, hihi, huhu. Aber warum erzähle ich das alles? Ja, warum erzähle ich das alles? Dicker, dein Opa war nicht nur SS-Offizier, er war auch ein Goldgräber. Er schlug den jüdischen Leichen die Goldzähne raus mit einem Golfschläger. Dicker, dein Goldzahn ist in Wahrheit ein glänzendes Souvenir aus dem Krieg. Hinten ist noch von dem KZ-Insassen die Häftlingsnummer eingraviert. Manchmal, wenn er richtig drauf ist und völlig voll gekifft auf der Couch sitzt, stellt er sich vor, da sind noch ein paar Brotkrümel aus Auschwitz. Kurwa, dein Opa hat sich Mühe gegeben, guck mich an, Alter. Arbeit macht frei. Dein Opa hat sich Mühe gegeben, den Krieg nicht zu verlieren. Als er von den Sowjets in Gefangenschaft genommen wurde im Winter in Sibirien, musste er sich den goldenen Zahn ganz tief in seinen Hintern schieben, dass die sowjetischen Offiziere das Erbstück nicht in die Finger kriegen. Wie die Uhr bei Pipe Fiction. Dein Vater muss sich leider entwichsen, weil ich fick deine Mutter mit Mike Fiction. Dicker, wir sind das Action-Team. Deine Mutter wird feucht, wenn sie unsere Schwänze sieht. Wir waren mit deiner Mutter letztens im Team. Weißt du warum? Weil she's the Bamsing Queen. She is the Bamsing Queen. Time. Schöne zweite Runde von Fresh Polacke. Macht mal Lärm, Berlin. Wunderbare MCs. Dritte Runde, konzentriert euch. Wo ist die Kamera? Also erstmal. Let's go. Was für ein Goldzahn, Kurwa. Dicker, was für ein Goldzahn. Du ekliger Polska. Ich hab neulich mit deiner Mama geknutscht. War Hammer, echt gut. Doch danach fehlte mein Goldzahn. Sagt der Schlampe, den will ich wiederhaben. Dicker, und dass du über meinen Opa rappst, da muss ich mal kurz drauf eingehen. Weil eigentlich wollte ich dich nicht hart rannehmen. Und zwar nicht, weil der Typ nur eine Comedy-Gestalt ist, sondern wegen unserer Verwandtschaft. Damals, 1939, hat mein Opa übelst deine Oma vergewaltigt. Blitzkrieg! Dicke! Yo! Ey, der spricht heute noch von der Fotze, Mann. Er hat sie wochenlang in Po gebankt. Also lass uns das Ganze nicht so eng sehen. Du bist ja ungewollt mein Großcousin. Ich meinte so, Opa!
Du kannst doch nicht wissen, dass das Cybers Oma war. Und er so, doch, das weiß ich genau. Die Schlampe hatte Segelohren, riesige Augenbrauen und hat mir nach dem Bumsen immer die letzte Reismark geklaut. Scheiß auf die Braut! Jo, Junge, die Gene von meinem Opa sind der Grund, dass du hier auftrittst, ohne rumzustottern. Naja, nicht ganz, nicht ganz. Und deine schäbige Scheiß-Oma ist der Grund, warum du dabei im Gegensatz zu mir aussiehst wie ein Unfallopfer. Alles klar? So viel zu meinem Opa. Kurva. Guck dich an, Meister Propper. Du bist der hässlichste MC auf Erden. Das kann jeder hier im Zimmer bezeugen. Glaub mir, wenn Frodo jetzt hier wäre, wäre seine Klinge am Leuchten. Yo, deine Fresse ist eine Hinrichtung. Und zwar absolut. Wie der Wodka aus Schweden. Dicker, dein Gesicht ist wie ein Tandem. Man will doppelt reintreten. Und was geht denn mit deinen Augenbrauen? Dicker, du solltest dir mal die zwei Streifen da in deiner Pissfresse stutzen, weil die können Weißkopfadler als Nistplätze nutzen. Mein Sehnerv fühlt sich ganz stark von deinem Gesicht beleidigt. Normal, bei den Augenbrauen wird sogar der Bart von MC Fitti neidisch. Scheiße, ich verpasse dir gleich einen Hieb auf die Glatze mit dem übelsten Stahlrohr. Ich polier dir die Platte wie ein Vinylrestaurator. Yes! Erklär mir mal einer, was das für Augenbrauen sind. Ey Junge, du hast so viel Scheiße im Kopf, dass deine Augenbrauen sind. Pass auf, ich bin der Oppenheimer Doppelreimer, denn ich werde dich wie ein Atompilz zerreißen und du kommst ständig mit Straftaten davon, weil du so hässlich bist, dass sich jeder weigert, von dir ein Phantombild zu zeichnen. Over the top. Scheiße. Scheiße, ich bin der Beste der Welt und hab nicht mal Respekt vor mir selbst. Und wenn ich in dein Textbuch pisse, wird es Herbst. Die Blätter sind gelb. Guck, ich töte Rapper für Geld. Denn jede meiner Bars ist sick und in deinem Grab ein Spatenstich. Zeit, dass du deinen Armen sprichst. Gegen mich siehst du Schafsgesicht, kein Tageslicht. Wie ein schwarzer Wicht damals im Sklavenschiff. Ich klopp dir auf deinen Kopf, als wäre er der Knopf bei so einem gottverdammten Ratequiz. Bums! Und da es dir gefällt, wenn deine Ma gedisst wird, frage ich mich, wie das eigentlich bei deinem Vater ist. Kurwa, dein Schwuchtelvater hat vom Schwänzeblasen Muskelkater. Er lutscht jeden Tag paar Bälle, plus er ist der übelste Alki. Der Typ hat öfters einen Sitzen als eine scheiß Gewahrsamszelle. Ja, er ist ein besoffener Maurer, der zum Ackern 4 Liter im Blut braucht. Und gegen die Wände, die er dann hochzieht, sieht selbst dieser Turm in Pisa noch gut aus. Tja, so läuft das in Polen. Wenn der Spiritus alle ist, säuft man Odol. Alter, wenn ich mit deinem Vater zusammen deine Mutter knalle, wird die Toilette zum Brennpunkt. Denn immer wenn ich morgens nach dem Gurgeln das Mundwasser ausspucke, dreht er durch. Kurwa, was für eine Verschwendung. Junge, wenn dein Vater der Lufthansa Blut spendet, brauchen die nie wieder Kerosin einzukaufen. Denn ein paar Tropfen bringen sogar die Turbinen von der 747 zum Laufen. Aber warte mal, das geht gar nicht. Denn seit Jahren schluckt der Horst so tüchtig, dass sich sein Blut an der frischen Luft sofort verflüchtigt. Dicker, in dem Blut von deinem Vater war seit Jahr und Tag mehr Alk als in einer Bar am Start. Er ist der beste Homie von Graf Dracula. Der und seine Vampirkumpels machen sich, bevor sie auf eine Party fahren, paar Schlucke aus seinen Adern klar, worauf sie nach Tagen noch einen Kater haben und jodeln wie die Schlagerstars. Der Vogel kommt echt gar nicht klar. Sein Essbesteck ist nur ein Wodka-Glas. Und wenn der in so einen Alkoholtester pustet, gleicht die Ziffer auf dem Display meiner Postleitzahl. Lass die Finger vom Steuer, haben die Cops gesagt. Und wenigstens die Polizei nimmt da ernst. Ja, das ist auch der Grund, warum dieser Hafensänger immer freihändig fährt. Scheiße, dein Vater lacht, wenn er nachts vor einem Verbrecher steht. Weil seine verkackte Schnapsfahne wirkt besser als das krasseste scheiß Pfefferspray. Der Spaß feiert auf Hathaway. Bei Trinkspielen macht er jeden Menschen platt. Mighty P's Vater wollte ihn mal unter den Tisch saufen. Und jeder weiß, wo das geendet hat. Ich muss mal einen Schluck Wasser trinken, shit.
Yo, Kurwa. Hör mal zu. Den ganzen Shit, den dein Daddy äxt, es ist einfach Killer. Er schluckt mehr Sprit als ein Cadillac und ist dichter als Schiller. Dicker! Ich spucke auf Polacke wie ein Lama, ich bring das absolute Drama. Also mach mal kein Palaver, du spastischer Versager. Ich schrubb die Glatze von deinem Vater mit nem abgefuckten Stahlschwamm und hinterlasse einen Krater größer als 58 damals. Die Macht von Che Guevara über Massen von Kubanern. Ich verpasse dir heute Narben, egal mit was der Polska mich vollrappt. Nach dem Battle bist du ein gezeichneter Pole, wie Lollek und Bollek. Kurwa, ich brenne dich nieder, wie Warschau bei Nacht, du gehst in Flammen auf. Keiner kann dem Pole mehr helfen. Ab jetzt nennt ihr mich nur noch den Klimawandel, weil ich bring Pole zum Schmelzen. Zeit. Schöne dritte Runde von Mighty Mo, macht mal Lärm, Berlin. Dope. Kommen wir zur dritten und letzten Runde. Fresh Polacke, Jungs, konzentriert euch, Mädels auch alle. Hört genau zu, let's go. Ich hab gehört, du hast einen Hund und du warst mal Koch. Du magst es ja überhaupt nicht, wenn man über deinen Hund redet. Deswegen, Kurwa, pass auf. Was los, Bamsi? Heute wird gekocht mit dem polnischen 5-Sterne-Chef de Cuisine, der polnische Gordon Ramsay. Ja, wir kochen heute. Wir brauchen ein bisschen Salz, Mehl, Zucker, eine Zwiebel, bisschen Paprika und ein bisschen Liebe. Also kidnappe ich erstmal deinen Hund wie ein Gangster, danach bereite ich ihn herzhaft zu wie Tim Melzer. Ich verbinde ihm die Schnauze, damit er mir nicht bellt. Ich rasiere ihm sein Fell und mariniere ihn in Karamell. Ich lege ihn 24 Stunden lang in die Marinade, ganz traditionell. Damit er ein bisschen knuspriger wird, schneide ich ihn an mit einem Skalpell. Die Beinchen, den Rücken, die zarte Hundebrust, ich schneid deinen Hund an wie eine gottverdammte Currywurst. Weil ich bin hier, um dich und deinen scheiß Hund zu misshandeln. Ich pack ihn bei 220 Grad 4 Stunden lang in den Ofen und lass ihn einfach so anbrennen. Nein, Spaß, Kurwa. Ich hab seinen Hund nicht in den Ofen gemacht, ich hab ihn in die Pfanne gedrückt. Dann wurde im wahrsten Sinne des Wortes der Hund in der Pfanne verrückt. Kurwa, du willst dich mit mir anlegen? Ja, Vater, du warst nie für mich da, warum hast du mich verlassen, Kurwa? Dicker, leg dich gar nicht erst mit mir an, weil ich mache hartes Training. Ich weiß, was die Bräute wollen, ich trainiere Bauch einziehen, wenn ein paar Bräute kommen. Und du sagst, ich kann nicht klauen, Dicker, mach keinen Stress, ich klau sogar die Erdnüsse aus deinen M&M's. Und ich weiß auch gar nicht, warum du hier so laberst, du Stricher. Ja, jetzt bisschen Real Talk. Ich weiß gar nicht, warum er hier über mich labert, dieser Stricher. Vor 3 Monaten hat er mich noch über Facebook gefragt, nach einem Feature. Soll ich Handy rausholen und zeigen? Also halt deine Fresse, Kurwa. Pass auf. Er fragte mich. Also die Nachricht fing so an, Real Talk. Es ist Mighty, klar. Kurwa, ich schwöre, Alter, es ist Mighty, als wenn man das nicht wüsste. Danach, am Anfang stand, dass es Mighty ist. Danach fragte er mich, hast du Bock, ein Feature mit mir zu kicken, was für mich eigentlich ganz schmeichelhaft ist? Ohne Zwang und keine Pflicht. Und dass, wenn ich keinen Bock drauf hab, dass er wirklich nicht beleidigt ist. Und was antwortete ich dir freundlicherweise? Nichts, weil mit solchen Hurensöhnen schreib ich nicht. Dicker, du willst unbedingt ins Rap-Game, doch das Rap-Game ist wie eine Fotze. Ja? Aber du, Kurwa, der Grund, warum du nie ins Rap-Game kommst, ist dein langweiliger Scheiß-Rap. Jeder weiß, dass man beim Sex die Eier nicht mit reinsteckt. Das Rap-Game ist wie eine feuchte Fotze einer Hure, die wollüstig wartet auf ihren Freier. Aber du bist kein Schwanz, du bist nur vergleichbar mit den Eiern. Immer wenn Sex ist, bist du dabei, aber in die Fotze kommst du nicht rein. Du, Dicker, du hängst. Du hängst immer irgendwo rum in der Nähe des Geschehens, aber wirst das Innere der Fotze niemals sehen. Du bist seit 7 Jahren im Game, du warst niemals Fame, du bist wie ein Zungenkuss zwischen 2 Schwuchteln. Kurwa, das will niemand sehen. Einmal kam der Gerichtsvollzieher zum Mighty Mo. Davor hat er seine ganzen Sachen zu seinem Nachbarn hochgetragen. Der Gerichtsvollzieher steht da, die ganze Wohnung ist leer. Er sagt, na, da können sie nichts machen, wa? Er grinste den Gerichtsvollzieher ganz frech an. Der Gerichtsvollzieher guckte und meinte, oh, was haben wir denn da? Er nahm die Zange und zog ihm den Zahn. Vor 2 Wochen hat er sich seinen Zahn neu machen lassen, kurz vor dem Battle. Vor 2 Wochen war in seiner Zahnlücke noch eine Kuckucksplakette. Ja, dann wollte er Geld sparen. Dieser geizige Wichser, er ging zu Zigeunern. Die kannte er nicht mal, aber sie kannten ihn als der Rapper, der keinen Hit hat. Sie wussten, er fällt drauf rein, egal was man für einen Trick macht. Also verkauften sie ihm einen mit Goldfarbe angemalten Tic-Tac. Weil die Zigos wissen, wie man Biss macht. Er dachte sich, 50 Euro für einen Goldzahn. Er dachte sich, Kurwa, 50 Euro, beste Kurs. Vor Freude, er bämste kurz. Er wollte allen seinen neuen Goldzahn zeigen. Er rannte back in die Hood. Er hat sich so sehr beeilt, auf dem Weg ist er fast weggerutscht. Aber seine Kumpels haben den Goldzahn nie gesehen, weil nach 10 Minuten war er dann weggelutscht.
Ferrero Küsschen. Einmal hat, er die Goldfolie zu einer Kugel zusammengerollt und auf Fettnis so krass geformt, dass sie aussah wie ein Zahn aus Gold. Ja, das ist nur Tippex, Kudwa, er hat drüber gemalt. Voila. Dicker, ich battle dich nicht, Kudwa, ich bring dich um. Ich komm im Cabrio auf deine scheiß Beerdigung und hör im Autoradio Celebrate Good Times. Come on! Just celebrate. Dicker, deine Mutter weint. Ich dreh das Autoradio lauter und mach Burnouts vor der Auffahrt. Dicker, deine Mama wird nie nass, weil dein Papa hat einen kleinen Piepmatz. Deswegen hat sie ein Dildo, in den eine Autobatterie passt. Ja, weil sie keinen Orgasmus von seinem kleinen Pimmel kriegt, hat sie den Lexington Steel 2000 Unlimited. Mit Ladestation, du Hundesohn. Ich mache heute mit dieser Möchtegern Kurwa Schluss. Er ist ein Möchtegern Gangster, er rappt nur aus Frust. Du erleidest heute sicherlich an Blutverlust, weil ich durchlöcher dich wie Tupacs Brust. Und Dicker, ich hab mir dein Mixtape angehört. Ein Lied fand ich auch noch gut, und zwar Lied 9. Solang mein Herz schlägt, das brachte mich fast zum Heulen. Ich sing für euch mal den Refrain. Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen. Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen. Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen. Ganz ehrlich, mein CD-Player, Kurwa, der hängt immer. Also habe ich das Lied so gelernt. Pass auf, Kurwa. Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen. Mann, Kurwa, Alter, helf mir mal. Bruder, sag mir, wie war der? Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen. Ich weiß selber nicht, Kurwa. Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen, ohne euch, bla bla bla, was zu starten. Leute, ohne euch könnte ich nachts nicht schlafen, ohne euch hätte ich keine Kraft, was zu starten. Ich lebe, rappe, sterbe und ich kämpfe für euch. Solang mein Herz schlägt, ich red von meiner Familie und ich meine euch alle, weil jeder, der mir Liebe schenkt, ist mein Ein und Alles. Solang mein Herz schlägt. Ja, Kudwa, dieses Lied fand ich richtig baba. Ich dachte mir gleich, da mach ich mal glatt ein Cover. Wegen deiner Mutter kann ich nachts nicht schlafen, weil ich krieg, Kudwa, die ganze Nacht eingeblasen. Ich ficke gleich den Wichse und piss in den Mund. Solang mein Schwanz steht. Time. Schöne dritte Runde von diesen beiden MCs. Mach mal Lärm für Mighty Mo und Fresh Polacke! Dieses Battle ist unjudged. Jeder von euch kann das zu Hause entscheiden. Ihr, jeder, der das Battle gesehen hat, ihr könnt das einfach für euch entscheiden. Und mach mal bitte nochmal Todeslärm für Mighty Mo und Fresh Polacke! Yeah. Mighty Mo! Ich frag dich als erstes, jetzt ist endlich der Knoten geplatzt, Alter. Was willst du sagen, Alter? Wenn ich sag Kurwa, sagt ihr Matsch. Kurwa? Matsch. Kurwa? Matsch. Ich sage Bäh. Ihr sagt Ems. Bäh. Bäh. So sieht das aus. Also, da war ja irgendein Gespräch mit Feature. Ich glaube, spätestens jetzt nach diesem Battle könnt ihr 1000 Features machen, Alter. Machen wir nochmal lauter, die beiden MCs war Killer, Alter. Und bitte, helft mir bei der Hook. Ich brauche euch bei der Hook. Ey, Rapper Ivo, kommt alle mit auf. Wenn ihr nicht mit Hip Hop am Hut habt, müsst ihr gehen. Rapper Ivo, kommt alle mit auf. Wenn ihr nicht mit Hip Hop am Hut habt, müsst ihr gehen. Rapper Ivo, kommt alle mit auf. Wenn ihr nicht mit Hip Hop am Hut habt, müsst ihr gehen. Rapper Ivo, kommt alle mit auf. Wenn ihr nicht mit Hip Hop am Hut habt, müsst ihr gehen. Ich sage Mighty, ihr sagt Mo, come on, Mighty. Ich sage Fresh, ihr sagt Polacke. Fresh, fresh. Ich sage Rapper, ihr sagt Mittwoch. Rapper. Ich sage Hip Hop, ihr sagt Musik. Yeah, Hip Hop. Musik. Hip Hop. Musik. Dankeschön, Berlin. Yeah. Ich fand, Mighty Mo hat wie gesagt seine Sachen krass durchgezogen und hat vor allen Dingen auch mies die Sachen gekontert von Polacke. Diese eine Sache mit dem Opa-Oma-Ding. Der Einfallsreichtum von Polacke, ich kann es nicht sagen, wirklich. Also ich enthalte mich jeglicher Meinung. Mighty Mo, weil er ein Killer ist. Der ist für mich der beste Dude, der hier auf der Bühne stand bisher. Ja, Fresh Polacke hat gewonnen, ganz eindeutig. Also ich fand ihn wahnsinnig kreativ. Er hatte unglaublich viele Ideen, war spontan. Es war wirklich der Hammer. Also ich war total begeistert. Haben beide abgerissen. Und Rap hat gewonnen, Hip-Hop hat gewonnen.
Oh mein Gott, Alter, was war das für ein Match? Das letzte BMTL-Match in dieser Saison, ich bin der Meinung, es war gigantisch. Mighty Mo, Fresh Polacke als Experten aus dem Gremium haben hier Drop Dynamic und Schichte von Deine Stadt klebt. Dieses Match war ja unjust. Ihr könnt das entscheiden zu Hause. Aber ich frag mal Mighty Mo, jetzt der Knoten geplatzt. Es war doch ein unfassbares Match, wie ihr gegenseitig gerebuttelt habt. Was hast du gedacht, als er so eine Lines von dir gekontert hat? Als er von mir gekontert hat? Was soll ich da denken? Ich hab das erwartet. Ich wusste, er ist auf Zack, Alter. Er rebuttelt, er schläft nicht. Er ist ein polnischer Streber. Weißt du, was ich meine? Ich war darauf gefasst, dass das ein harter Fight wird. Fresh Polacke, Dicker, genauso dieselbe Frage an dich. Ich muss sagen, ich bin immer wieder überrascht, weil wir haben es ja oft in Matches, wo die Leute gar nicht rebuddeln, nicht wirklich zuhören, gleich in den Text einsteigen. Das ging bei euch in manchen Passagen richtig Ping-Pong. Wie war das? Wie kannst du dir so viel merken und auf Sachen von ihnen antworten? Du, der G hat ja letztens thematisiert, dass mehr gerebuddelt werden sollte. Ich dachte mir, okay, also wird es heute passieren müssen, dass ich auch ein paar Rebuddles bringe. Ja, und irgendwie kamen sie. Man denkt darüber halt nicht nach. Weißt du, es geht alles so schnell in dem Moment. Man muss an seine Texte denken, man muss ihm zuhören, man muss alles irgendwie organisieren. Und manchmal hat man halt Glück mit den Rebuddeln, manchmal macht man halt nochmal den Roboter gut war und dann ist scheiße. Hey, ich muss auch zu dir sagen, einer der krassen Konter war, als er praktisch die Runde mit diesen ganzen Nazi-Lines und so, diese ganze historische Geschichte, wie du darauf gerebuddelt hast, Alter, wie kannst du dir, wie kommst du auf sowas? Und so klar zu bleiben, auch danach in deinem Text. Wie kam das? Das ist ein Mysterium. Ich bin Mighty Mo, Alter. Bams! Wie sieht das aus? Das war doch vorgeschrieben, Bruder. Hebst jetzt, oder? Ich brauche wieder den Goldzahn raus, den du machst. Ich bin auf alles vorbereitet. Ich bin wie Dings hier. Wie heißt der? MacGyver, Alter. Chuck Norris und so ein Scheiß. Weißt du, was ich meine? Chuck Moritz, Alter. Chuck Moritz. Jetzt im Ernst. Könnte man sich demnächst von euch einen Song gemeinsam vorstellen? Für euch beide? Ja, auf jeden Fall wird es Diss-Tracks von uns geben gegeneinander und dann sehen wir mal weiter. Von meiner Seite aus auf jeden Fall. Ich mach Spaß. Wir werden sehen, was kommt. Also ich find's richtig geil, ein gigantisches Match. Wir fragen mal die Jungs, die im Gremium waren, wie habt ihr dieses Match erlebt? Bei mir muss ich sagen, war es eher sehr ausgeglichen. Also man hatte wirklich jede Runde das Gefühl, okay, jetzt gibt er zurück. Nee, ich bin auf seiner Seite. Ey nein, jetzt muss ich wieder hin und her. Das war wirklich sehr ausgeglichen. Also ich muss auch beiden echt Respekt geben. Also wirklich grandiose Leistung. Es liegt nun an euch. Ihr könnt das natürlich alles in die Kommentare schreiben. Wir schreiben wieder so zwei Voting-Buttons. Da könnt ihr eure Meinung dazu sagen. Ihr sollt selbst auch die Battles entscheiden, weil es ist sehr, sehr interessant, denn jeder hat ja auch einen anderen Geschmack. Ich persönlich möchte keine Entscheidung zu dem Battle abgeben, weil für mich, ich war so unterhalten von euch beiden. Ich fand einfach das Battle als Kunstwerk mit euch beiden gigantisch. Yo, da möchte ich mal sagen, ich auch nicht, aber es macht einfach Spaß, so einen Jungen zu battlen, der aus demselben Milieu kommt und so, anstatt irgend so ein Dulli. Das ist einfach, das macht Bock. Das ist Bloodsport. Danke, ich muss auch sagen, am Anfang dachte ich mir, wer ist dieser Mighty Mo? Ich habe mir sein Mixtape wirklich angehört und Kuriba, umso öfter ich es mir angehört habe, umso mehr habe ich angefangen ihn zu mögen, Alter. Es ist schlimm, Kuriba. Meine Kumpels meinen auch, hör auf die Scheiße zu hören, irgendwann wirst du noch Fan. Ja, also irgendwann dachte ich mir so, Scheiße, Mann, ich kann doch nicht über seine Opa so reden, Mann. Aber naja, Battle is Battle, wir sind Sportsmänner, Kuriba und bam. Apropos Mixtape, ihr solltet es euch auf jeden Fall von Mighty Mo auch geben und auch alles, was demnächst von Fresh Polacke zu sehen ist. Das hier ist Rapper Mittwoch. Jetzt gehen wir in die Sommerpause, die wir uns echt nach 10 Monaten extrem verdient haben. Aber wir sehen uns zum Special Event im August zu den Video Days in Köln am 13.8. im Gloria Theater. Alle Informationen bekommt ihr bei uns auf dem Kanal. Bleibt Hip-Hop und wir wünschen euch hammergeile Sommerferien, Alter.